mein kopfhörer macht gerade zickere kie ein bisschen jetzt kommt die schon wieder an ich bin mal in die arena gelaufen ja das wird beschmau wieder so richtig fetter der papst persönlich herr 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 Ihr Planeten ist so wundervoll. Ihr unwaverende Glauben in der Triumph des Unterdäcks. Ich will diese Hoffnung verbrechen. Dann haben sie aber einen zurechtgebastelten... Oh, ich bin nur einfach angefangen. Uiuiui. Gucken, wo kommt denn Sir Lancelot hier runter? Oh, nicht schon wieder das Vieh. Der schickt uns erstmal so an der ganzen Wachen auf den Hals. Sondern, der wahrscheinlich irgendwann selber runter. Das geht ja ab hier, he? Da hinten sind ja auch noch welche vorm Tor. Ja. Ja. Da hab ich hier auch mal platt gemacht. Ja. Wie viele Leute haben in diesem Ort gesprungen und sterben? Wie viele menschliche Empires haben gekommen und weggekommen? Die Konkretung ist im Endeffekt. Alter. Alter. Wie schnell die auf einmal da waren, ey. Na. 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 oh geil neue sachen gedroppt eben ja die brauchen wir wahrscheinlich auch gleich automatische schrott ist auch ganz nice ja wir sind ja die hinterher laufen weiter wie die schreine und mit den raketen echt schlecht treffen ich bin du hast mich begonnen lass mich zumal deine letzte lektion sam es gibt eine hierarchische Welt die Leute wie du immer dort werden Leute wie ich immer dort werden und die einzige weg ist die Todesendung Das ist der kleine Bruder von Scheiße. Schaut, dass mich Gliedmaßen abschießen könnt. Das ist ja geil gemacht, ne, mit dieser Gelantine-Blase deiner Mitte. Und das ist warum ein Christacean ist wie ein... Verdammt, Rodriguez, du hast mich unterbrochen. Entschuldigung, Boss. Du willst mich zurück und wieder zurückkommen? Nein, der Moment ist vorbei. Was machst du da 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 da? Ich bin da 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 eine Stunde. Ich denke, die anderen sind so. Was hast du? Ah, du weißt, das gleiche alte Krab.